Nee, ich hatte den nur und ich habe mir überlegt, da könnte man vielleicht hier einen Badesee machen und dann hier ein Freizeitpark und ein Museum und noch ein Museum und dann noch ein Schwimmbad und ein Wald und daneben ein Friedhof. Und dann könnte man hier noch ein Shopping-Center machen und hier Nachhilfe. Und man könnte ein bisschen mehr Busstationen machen, damit die Kinder da überall hinkommen. Und dann könnte man so ein Kindermuseum machen, damit die Kinder auch in der Freizeit was machen können. Und dann könnte man noch ein Spielhaus machen. Da können die Kinder dann am Wochenende hingehen. Und dann hier ein Museum über Kultur könnte man auch machen. Und hier ein Museum, wo die Ausstellungen halt immer wechseln. Und hier könnte man noch einen Chor machen und eine Handwerkshalle und ein Schwimmbad könnte man auch noch machen und ein Museum über Sport. Und dann sollte man noch einen Kinderarzt machen und die Feuerwehr und Kindernotarzt und einen Buchshop, damit die Kinder auch Bücher lesen können. Und eine größere Spielwiese für die Schule und einen größeren Pausenhof. Und dann habe ich hier noch ein Fußballfeld, damit man am Ende noch Fußball spielen kann. Und dann im Park ist dann auch noch ein See. Und dann gibt es hier noch einen Kartenshop, wo man Karten kaufen kann. Hier. Und dann gibt es hier noch Pfadfinderhaus, wo Leute, die jetzt zum Beispiel wegen den Eltern, wegen der Religion oder so, zu den Pfadfindern gehen können, da können sie da hingehen, weil da kann jeder hingehen. Da sind alle erlaubt. Und dann eine Haus, wo man Kinder fördert. Also da gehen vielleicht Kinder hin. Und wenn das alles da wäre, dann wäre die Welt schöner.